Bro, du bist jeden Tag im Studio, aber nimmst nie was auf. Warum bist du hier? Zeig doch mal, was du drauf hast. Bro, ich guck dir zwar gern bei der Arbeit zu, aber singen ist nicht meine Stärke. Woher willst du das denn wissen, wenn du es nie ausprobiert hast? Okay, Bro, wenn ich ehrlich bin, hab ich gerade einfach ganz andere Sachen im Kopf. Ja, red dir jetzt nicht um heißen Brei, was ist los? Wie sage ich das jetzt? Da ist dieses eine Girl und... Schon wieder? Bro, du hast immer wegen irgendwem Liebeskummer. Keine Ahnung, was bei dir abgeht. Ist mir eigentlich auch völlig egal, aber da mach doch wenigstens einen Song draus. Was hast du denn zu verlieren? Okay, ein Versuch, aber weh, du lachst mich aus, wenn ich verkacke. Ich hab da eigentlich ein ganz gutes Gefühl. Let's go. Zwei, zwei, zwei auf der Uhr und ich bin high, ja. Vier, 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 ich hab Angst nicht zu verlieren, ja. Fünf, sechs, sieben, acht Millions in meinem Bank-Account. Könnt' ich dich ersetzen, ich will mit dir in die Sterne schauen. Zwei, zwei, zwei auf der Uhr und ich bin high,